Herzlich willkommen, ja, willkommen. Herzlich willkommen bei einer neuen Aufnahmesession von Let's Play Medieval 2 Total War. Ja, das letzte Mal haben wir ein bisschen Fails gebaut, da bei Valencia. Gegen den El Cid der Streiter. Ja, er ist überhaupt nicht loyal. Genau. Und da er würde eher sterben, als sich oder sein Volk zu entehren. Kaum ein taktisches Genie, aber er zeigt eine gewisse Begabung als Anführer und sehr fromm. Nicht gut, nicht gut. Habe ich vielleicht die Chance, dass sie sich uns anschliessen? Oder nein? Da belagern wir noch ein bisschen. Kardinal. Na komm, ich würde sagen, nächste Runde. Vielleicht ergeben sie sich ja von uns automatisch. Und wir sind auf Platz 12. Nein. Ja, wir haben nur 65% vom Heiligen Römischen Reich an Leuten. Und am besten sind wir noch bei der Produktion. Dann müssen wir Leon einen Markt bauen. Das ist super. Und ich glaube, da machen wir gerade noch eine Schmiede. Ja. Rodig bei beiden. Kann man da, ja, da tun wir die Steuer ein bisschen treiben. Ich brauche Geld, Geld und Geld. In Saragossa haben wir einen Kaufmann. So. Dann müsste das. Ja. Du gehst mal da hoch. Ja. Zack. So. Ja, müsste eigentlich schon gehen. Maurischer Kaufmann. Ich habe viele erstklassige Waren. Das ist ein bisschen besser dran als mir, hä? Mein Herr. Okay, aha. Ja, da soll ich mir den noch mit hinschicken, was noch ein bisschen mehr Verkehr hat. Dann komm, schick mir den da runter. So. Gut, nächste Runde. Und du kommst da runter. Und wir sind auf Platz 12. Also ein Platz sind wir hochgerutscht. Militär sind wir auf Platz 12. Finanz auf Platz 15. Nicht so gut, aber auch nicht so schlecht. Und ich glaube, nächste Runde bauen wir auch ein bisschen Minen. Ja, machen wir Minen. Da bauen wir das und da bauen wir zur Holzburg aufrüsten. Ich glaube nicht. Ich bin bereit zu handeln. Ah, 3 Runden. Ja, machen wir mal. Ich Runden da. Oh. Ist das sehr gut. Oh, wir sind noch einen Platz zurück. Also, hochgerutscht, das ist super, das ist sehr gut. Mal schauen, ob wir da noch ein bisschen mehr abzwacken, wenn wir da bleiben. Da haben wir nichts sonst. Gut, da bauen wir Minen. Und da oben haben wir die Schmiede im Bau. Und da eine kleine Kille. Ja, komm. Für die Bevölkerung. Sie sind zwar zufrieden, aber gleich. So. Nächste Runde. Und ein Dschihad ist ausgerufen worden. Nämlich Bagdad, da hinten. Was haben die da? Siden. Da aber ein paar Leute da und Steinmauer. Und ich habe wieder mal vergessen, die Uhr zu stellen. Ich doppel. Ich kann jetzt sehen, dass der Part ein bisschen kürzer wird. Aber ist egal, dann lade ich halt noch gleichzeitig einen anderen hoch dann. Und wir sind wieder auf Platz 13. Nein! Aber wir haben ein bisschen Geld ausgegeben in die Finanzen. Ja, okay. Und was ist passiert? Vasco hat plus 2 edle Herrschaft bekommen. Der da? Ah, okay. Ah, in Saragossa, okay. Und was noch? Ah, Steuerantriebe minus 1. Negative Auswirkungen. Ah, okay. Steuereintreiber ist ein bisschen geworden. Dann in Leon haben wir einen Schmied gemacht. Der Schmied bewirkt eine moderate Verbesserung der Rüstung neuer und fortgebildeter Einheiten. Das ist super. Und Portugal und Mauren befindet sich im Krieg. Und das wollte ich eigentlich nicht. Gehen wir wieder zurück. Und Byzanz und Türkei befindet sich im Krieg. So. Und da können wir unsere coolen Leute wieder fortbilden. Das finde ich super. Was baust du da? Rodig? Ja. Rodig. Komm, mach du mal Rodig. So. Rodung. Nächste Runde. Was willst du von mir? Ja. Ich bringe Nachricht aus Frankreich. Handelsrechte. Stärke erbärmlich, Stärke sehr schwach. Ja, komm. Magnifique. Gell? Sie für eure Einwilligung etwas? Hast du Lust noch auf Kartinformationen? Fordernd. Ich gebe dir noch ein bisschen etwas. Was meinst du? Ausgeglichen. So. Nein, danke, Seigneur. Ich lehne ab. Ja, komm. Das war ein lohnenswertes Treffen. Gell? Ich finde auch. Die greifen an. So. Oh, wir haben doppelt so viel wie sie. Spiel speichern. Let's Play. Ja, ich muss unter Let's Play speichern. Ich glaube, ich werde dort die Schlacht automatisch entscheiden. Ja, ist klar. Dies ist unser Tag. Ist geschlagen. 2000 wäre natürlich schon nice. Volk wurde besiegt und gehört nun euch. Ach komm. Schließlich wir plündern. Die Mission ist erfolgreich und oh, wir haben nochmal 2500 bekommen. Wir sind jetzt auf 8000. Dann müssten wir eigentlich, ja, wir sind auf Platz 7 US. Das ist super, das ist sehr super. Dann aufstrebender Kommandant, König Alfonso, das ist sehr super. In Toledo haben wir Minen gebaut, das ist auch gut. Und in Leon sind wir ein bisschen am Leute fortbilden. Da seht ihr jetzt, also sie sind noch besser geworden. Sie haben jetzt Rüstung 2. Ja. Und da, was bauen wir da? Ein bisschen Leute, oder? Komm mal, ein Exerzierplatz. Da. Da oben, was bauen wir da? Holzmauer. Sind wir ein bisschen besser geschützt gegen, ja, Angreifer. Dann Trampelpfad, das Fortbilden, rekrutieren wir nichts. Ja, dann bauen wir überall etwas, das ist sehr super. Ja, mein Herr. Was machen die da? Es ist mir eine Ehre, edler Freund. Haben die vielleicht da angegriffen? Und ich habe wieder mal ein SMS bekommen. Nein, habe ich nicht. Ich bin gerade der dritte am Aufnehmen. Ja, ein Kollege hat mir gerade geschrieben, ob ich den zweiten Part schon hochgeladen habe. Also zu dem Zeitpunkt noch nicht. Ich bin jetzt aber gerade der dritte am Aufnehmen. Schnell schreiben. So. Ja, wenn ihr es seht, du bist gemeint. Aber nein, eben, ich habe nichts dagegen. Ich finde es cool, wenn es Leute cool finden, was ich mache. Das ist immer so. Nächste Runde. Oh, wir haben die Handelsstraße mit Frankreich. Baut eine kleine Kapelle in Valencia. Da, machen wir doch gern, oder? Ja. Dann, wir sind immer noch auf Platz 7. Wir sind Militär, ja, auf dem 11. Platz und Finanzen nur noch auf dem 5. Das ist super. Ja, dann Baubericht Leon Rodig. Ah, fördert das Wachstum. Ah, okay. Und Valencia haben wir einen Trampelpfad. Dann haben wir da wieder ein bisschen Leute fortgebildet da oben. Das ist sehr gut. Jetzt nur noch eine, genau. Dann haben wir da oben schon eine recht gute Armee. Und dann kannst du gerade noch da Farmgemeinschaft bauen. Du baust noch das, du baust das, du baust das. Du könntest eigentlich auch da einen Kaufmann hin tun. So. Wir sind auf Platz 6. Yeah, wir gehen aber wie nichts. Das ist super. Das ist sehr gut. Die Mission ist erfolgreich. Ja, das ist super. Dann, was haben wir da? Ein neues Familienmitglied. Und faire Herrschaft plus 1 Ritterlichkeit. So. Und wir haben in Saragossa Holzmauer gebaut und in Valencia eine kleine Kapelle. Und in Saragossa einen Kaufmann. Ja, da könnt ihr gleich lesen, was der macht. Schnell stoppen. Ja. Gut, Kaufmann. Kann man eigentlich da aber stehen? So einfach. Das finde ich nicht schlecht. Nochmal ein Markt oder ein bisschen Minen. Ja. Wir haben da Eisen, das müsste eigentlich, ja, mit Minen logischerweise gesteigert werden. Dann bauen wir da mal Burg. So viel Geld haben wir jetzt. Und bauen doch einen Priester. So. Und unser Spion geht mal da runter. Ah, die ist ja fast nicht besetzt, die Burg da. Wenn wir die einnehmen? Nein, wir bereiten uns auf den Krieg gegen die Mauern vor. Verbreitet das Wort Gottes. Region Saragossa. Können wir gerade machen. Wir sind auf Platz 7, super. Die Bevölkerung ist auf Platz 8, Finanz auf Platz 7 und Militär auf Platz 11, unverändert. So. Toledo am Exerzierplatz errichtet. Das heisst, wir können bessere Einheiten bauen. Nämlich Alhum Gavaren. Machen wir mal eins von denen. Und wir bauen einen Ledergerber, um da unsere Rüstung ein bisschen zu verbessern. Saragossa, nein. In Valencia haben wir einen Priester rekrutiert. Ah, okay. Du baust immer noch Burg. Da oben bauen immer etwas. Das ist super, das ist sehr gut. Du gehst mal da durch. Cordoba. Die sind ja fast, die haben fast nichts da. Rüsten wir doch ein bisschen die Leute zum Angriff, würde ich sagen. So. Und du bist drin. Sehr gut. Aha. Da könnt ihr jetzt das Video schnell schauen. Ich tue wieder das SMS beantworten. Ich bin gerade noch fertig geschrieben. Ich nehme gerade den dritten Part auf. So, okay, also unsere Spion ist drin, das ist sehr gut. Wir sind auf Platz 6, yeah! Wir gehen immer weiter, aber das ist verrückt. In Leon haben wir Farmgemeinschaft gebaut. Und dann werden wir da mal... Fruchtgefolge bauen, komm. Wir gehen auf Wachstum da in dieser Stadt. Definitiv. Und da haben wir schon Alhumge Waren gebaut, das ist sehr gut. Für einen Anbieter. Also antworte ich nachher. So, was haben die da? Die haben ja fast nichts. Also, die könnten wir gerade sofort vernichtend schlagen, eigentlich. Wenn ich mir das so recht überlege. Ich muss lieber auch ein bisschen Leute rekrutieren. Da auch. So. Ja, Maurer, was willst du von mir? Von unserem mächtigen Spanien. Ein Bündnis. Gegner Portugal. Nein, sorry. Ich möchte dich eigentlich angreifen. Also. Von dem her, jetzt muss ich schnell auf die Zeit schauen. Nein, 50 Sekunden. Also für einen Angriff langt es sicher nicht mehr, das ist klar. Aber wir könnten mal ein bisschen Truppen zusammenziehen, nämlich nach Toledo gehen. Und da oben könnten wir auch wieder Leute, ja, machen. Dann, wir sind auf Platz 8. Für alle Finanzen sind wir ein bisschen gut gerutscht. Und in Toledo haben wir einen Ledergerber gebaut. Das heisst, wir könnten ein bisschen die Leute verbessern. Genau. Und wir haben etwas rekrutiert. Ja, und dann würde ich sagen, im nächsten Part fangen wir an, gegen die Mauern zu ziehen. Und Reconquista zu starten. Und da bauen wir zur Feier des Tages noch einen Markt. So, ja. Ich glaube, das wär's. Letzte Runde für die Aufnahme. Was war jetzt das gewesen? Bis auf Platz 11. Ah, wegen der Finanzen. Ah, okay. So gut. Wir haben einiges wieder gemacht. Venedig hat dem Heiligen Römischen Reich den Krieg erklärt. So. Ja, du kannst eigentlich noch rein. Ja, danke schön, ich weiß es. Psst, komm da hin. Yes, und wir sind wieder drin.